zum Let's Play von einem Handy-Reparaturspiel. Und das Start. So. So, weg damit. Und eine neue Folie drüber. So. Hier ist die Seite. Das war's jetzt erst einmal. Wir machen erstmal das Internet aus. So. Next. Start. Start. Hallo. Achso, Start. So, aufmachen. So. Hallo? Ja, was denn? Was ist? Mann, hallo, was denn? Hier ist eine Seite. Aha. War wahrscheinlich direkt dran. Satt. Weiter. So. Ganz cooles Spiel. Dann lädt er denn noch, ja. Start. Ich vorher ab. So, das muss ich denn jetzt hier machen? Ah, da nichts, okay. Einfach nur schauen, ob irgendwas passiert ist. Aha, okay. So, was ist jetzt weiter? Satt. Los. Start. Die Schrauben da schon wieder raus. Dann den Deckel ab. Oh mein Gott. Das soll schon komplett aussortiert werden. So. Und dann nächsten Job, machen wir meinen nächsten Part. Ciao. Ja, hallo? Nächsten Job, machen wir nächsten Part. Ciao.